Hey, Mismile! Ich bin Swinipo. Hilfst du mir, Honig zu finden? Das wird lustig! Komm mit! ABC im 100-Morgenwald. Oh, los geht's! Links oben siehst du, was du sammeln musst. Bewege den Joystick, um zu spielen. Drück auf die OK-Taste, um zu springen. A, A wie A. B, B wie B. C, C wie K. D, D wie D. E. E. E wie E. E. F. Wollendaba! F wie F. G. G wie G. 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 E. B. Í wie E. Jot, Jot, Vi, Jot. Wunderbar! Wunderbar! Cap K.V. Tramp Wunderbar! L. L wie L. M. M wie N. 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 V. M. O. O. V. O. P. P. Bewege den Joystick nach unten, um hindurch zu kriechen. P. Wie P. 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 P. Oh, hey, je! P. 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 V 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 Das ist das Ende. Hehehe, hurra! Lass uns weiterspielen. Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch. Das ist ein neuer Rekord. Oh, los geht's. Puh und die Honigbäume. Huhuhu, sollen wir noch ein Spiel spielen? Bewege den Joystick, um zu spielen. Bewege den Joystick nach oben, um hochzuklettern. Eins. Eins. Oh, ja. Zwei. Zwei. Hurra. Drei. Drei. Hurra. Fia. Fia. Oh ja! Fünf. Fünf. Ups. Ups. Sechs. Wunderbar! Wunderbar! Sechs. Wunderbar. Sieben. Sieben. Wunderbar! Acht Acht Oh ja Neun Neun Seen Seen Oh ja Wunderbar Wunderbar Das ist das Ende Hip hip hurra Lass uns weiterspielen Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch Das ist ein neuer Rekord Oh los geht's Die Flussüberquerung Das macht bestimmt Spaß Los geht's Bewege den Joystick Bewege den Joystick Tschüss Gewege den Joystick Oh, das hat Spaß gemacht. Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch. Das ist ein neuer Rekord. Oh, los geht's. Pus Luftballon-Abenteuer. Sollen wir noch ein Spiel spielen? Links oben siehst du, was du sammeln musst. Komm, wir fangen den Luftballon. Drück auf die OK-Taste, um zu springen. Bewege den Joystick, um zu sp... Weiß. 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 Wunderbar. Oh, ich liebe die Lila. Oh, ich liebe diese Farbe. Oh, ich liebe diese Farbe. Grün. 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 Das ist richtig. Braun. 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 Oh, ja. Wunderbar. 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 Oh, ja. Wunderbar. Gelb. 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 Wunderbar. Oh, ja. Blau. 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 Das ist richtig. Ruz. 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 Oh, ja. Wunderbar. Oh, ja. Orange. Orange Orange Wunderbar Roots Orange Gelb Grün Wunderbar Rosa Schwarz Rosa Schwarz Wunderbar! Oh, ich liebe diese Farbe! Gelb Orange Gelb Grün So ein schöner Luftballon! Rot Orange Gelb Grün Blau Rosa Wunderbar! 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 Komm, wir fangen den Luftballon! Wunderbar! Wunderbar! Du hast einen Scherz? Lass die Halt Eifel Wenn du einen Scherz Scherz Wunderbar! Du hast du einen Scherz! Wunderbar! Du hast gehört! Emblem, siehst du Das ist das Ende. Hüphüphurra, lass uns weiterspielen. Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch, das ist ein neuer Rekord. Komm, wir sammeln noch mehr Honigtöpfe. Honig für den Winter. Mit dir zu spielen macht Spaß. Komm, wir sammeln noch mehr Honigtöpfe. Sammle die Honigtöpfe in der... W, U, R, M, Wurm. B, I, E, N, Wunderbar, E, Biene. R, A, U, P, E, Rauke. J, U, N, G, E, Junge. Ups, ups. U, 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 P, E, N, Wundobah. U, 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 Wundobah. Wunderbar! E E F E L Evil Wunderbar! L U P E Lupe Bewege den Joystick nach unten, um hindurch zu kriechen. L U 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 W U U Un U U Hurra! Stern. Hurra! Oh ja! Hui! Halbkreis. Oh ja! Oh ja! Hui! Dreieck. Oh ja! Hurra! Oh ja! Oh, das war lustig! Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch! Das ist ein neuer Rekord! Ich glaube, da oben gibt es bestimmt noch mehr Honig. Poohs Flussabenteuer Oh, das war lustig! Hilfst du Pooh, die Honigtöpfe einzusammeln? Bewege den Joystick, um zu spielen! Stern Stern Rechteck Oh ja! Braute Raute Hurra! Dreieck Wunderbar! Dreieck Das ist richtig! Herz Herz Das ist richtig! Oval Oval Hurra! Kreis Kreis Oh ja! Quadrat Oh ja! Wunderbar! Oh ja! Quadrat Oh ja! Wunderbar! Wunderbar! Das ist das Ende! Hipp, hipp, hurra! Lass uns weiterspielen! Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch! Das ist ein neuer Rekord! Komm, wir sammeln noch mehr Honigtöpfe! Fliegende Honigtöpfe! Oh, komm, willst du ein Spiel spielen? Oh, oh, Pus-Honigtöpfe schwimmen davon! Befestige Luftballons an den Honigtöpfen, dann wird Ferkel sie einfangen. Bewege den Joystick, um den Pfeil zu einem Ballon zu bewegen und drücke die OK-Taste, um den Ballon zu nehmen. Bewege den Joystick, um den Ballon zu einem Honigtopf zu bewegen und drücke die OK-Taste, um den Ballon daran zu befestigen. Eins. Hihihi. Zwei. Ein Ballon für dich! Drei. Hum-di-dum-di-dum. Vier. Oh-ho-ho-ho. Fünf. Hihihi. Sechs. Oh, das hat Spaß gemacht! Wie viele Honigtöpfe hast du? Herzlichen Glückwunsch! Das ist ein neuer Rekord! Hipp-hi-pura! Jetzt haben wir genug Honig für die Party! Und so haben Winnie-Pooh und seine Freunde viel Spaß und jede Menge Honig. Toll, dass du mir geholfen hast! Zusammen macht es mehr Spaß! Hu-hu-hu-hu-hu. Bis bald! Was möchtest du machen? Lärmspiele. Wähle ein Spiel. Wähle das Bild aus, das zum Wort passt. Drück auf die farbigen Tasten, um zu wählen. Rabe. Du hast es geschafft! Ente. Das ist richtig! Fisch. Du hast es geschafft! Hexe. Das war super! Stern. Hu-hu-hu-hu. Kuchen. Herzlichen Glückwunsch! Pony. Du bist richtig clever! Nest. Du hast es geschafft! Clown. Du bist richtig clever! Qualle. Du bist richtig clever! Hier ist dein Punktestand. Herzlichen Glückwunsch! Das ist ein neuer Rekord. Möchtest du nochmal spielen? Nein. Wähle ein Spiel. Fange die Insekten. Fange ein Insekt. Bewege den Joystick, um das Netz zu verschieben. Drück auf die OK-Taste, um ein Insekt zu fangen. Oh-oh. Bewege das Netz auf Puh und drück die O. Das ist richtig! Fange zwei Insekten. Oh-oh. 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 Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch! Fange zwei Insekten. O-oh. Ho-oh. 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 Herzlichen Glückwunsch! Fange vier Insekten. Oh-oh. Ho-oh. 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 Hurra! Herzlichen Glückwunsch! Hier ist dein Punktestand. Das hast du gut gemacht. Möchtest du nochmal spielen? Nein! Wähle ein Spiel. Puh der Zeichner. Lass uns lernen, wie man ein Viereck zeichnet. Bewege den Joystick, um dich zu bewegen. Du bist richtig clever. Uh, das hast du toll gemacht. Du bist richtig clever. Das war super. Lass uns lernen, wie man ein Dreieck zeichnet. Du hast es geschafft. Klasse! Das war super. Lass uns lernen, wie man eine waagrechte Linie zeichnet. Wunderbar! Lass uns lernen, wie man einen Halbkreis zeichnet. Du bist richtig clever. Wunderbar! Wunderbar! Hier ist dein Punktestand. Herzlichen Glückwunsch! Das ist ein neuer Rekord. Möchtest du nochmal spielen? Nein! Wähle ein Spiel. Malen nach Töpfen. Wähle zwei schwarze Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Bewege den Joystick und drücke die OK-Taste, um... Hurra! Wähle zwei blaue Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Oh ja! Wähle zwei lilafarbene Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Hu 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 hu. Wähle zwei grüne Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Du bist richtig clever. Wähle zwei rote Punkte, um eine Linie zu... Hurra! Wähle zwei lilafarbene Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Hu hu hu. Wähle zwei blaue Punkte, um eine Linie... Oh ja! Wähle zwei schwarze... Das ist richtig! Wähle zwei lilafarbene Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Hu hu hu. Wähle zwei schwarze Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Hurra! Wähle zwei blaue Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Herzlichen Glückwunsch! Wähle zwei grüne Punkte, um eine Linie zu zeichnen. Oh ja! Wähle zwei rote Punkte, um... Hurra! Wähle zwei schwar... Hu hu hu. Wähle zwei weiß... Du bist richtig clever. Hier ist dein Punktestand. Herzlichen Glückwunsch! Das ist ein neuer Rekord. Möchtest du noch mal spielen? Nein! Wähle ein Spiel. Was möchtest du machen? Sing mit Winnie Poo. Ticker und Ferkel. Lass uns die Wörter mitlesen und das Lied singen. Drück auf die farbigen Kasten, um die Instrumente zu spielen. Im 100 Morgen bald ist bald ein großer Tag. Tag. Denn Poo macht dann ein Fett für alle, die er mag. Ticker, Ferkel, Kenderu und EA kommt auch dazu. Im 100 Morgen bald ist bald ein großer Tag. Im 100 Morgen bald ist heut ein großer Tag. Denn Poo macht heut ein Fett für alle, die er mag. Och, sag ihr, was ist denn hier? Poo hat keinen Honig mehr. Dann helfen wir in Fluren bei der Honigjagd. Ticker und Ferkel. Am Morgen. Lass uns die Wörter mitlesen und das Lied singen. Drück auf die farbigen Kasten, um die Instrumente zu spielen. Am Morgen, da geht Winnie Poo gerne raus. Und geht in den Wald ganz nah bei seinem Haus. Dort findet er Bienen und Kodisch dazu. Ist er flink genug, lassen die ihn in Ruhe. Am Morgen. Poo der Bär. Lass uns die Wörter mitlesen und das Lied singen. Drück auf die farbigen Kasten, um die Instrumente zu spielen. Rumpel, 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 Bäuchlein leer, wo krieg ich nur Honig her? Dumm, die Dumm, schau mich um, wie er dumm herum. Wo vielen sieht er, das weiß Poo, findet Honigbär im Nu. Dumm, die Dumm, schau mich um, ein Honigtopf, Juhu. Poo der Bär. Ringe, Ringe, Reihe. Lass uns die Wörter mitlesen und das Lied singen. Drück auf die farbigen Kasten, um die Instrumente zu spielen. Ringe, Ringe, Reihe, sind hier Kinder drei? Witten unterm Hollerbusch, schreien alle Fusch, Fusch, Fusch. Ringe, Ringe, Reihe, sind hier Kinder drei? Witten unterm Hollerbusch, schreien alle Fusch, Fusch, Fusch. Ringe, Ringe, Reihe. Winnie Poo's Freunde. Lass uns die Wörter mitlesen und das Lied singen. Drück auf die farbigen Kasten, um die Instrumente zu spielen. Winnie Poo freut sich sehr, deine Freunde sind da. Tiger, Felke, kleiner Ruh, Finger und auch die Arme. Winnie Poo's Freunde. Was möchtest du machen? Tschüss.